Ja, servus, hallo, habe die Ehre und herzlich willkommen zu einer knackfrischen Ausgabe Bayerisch für Anfänger. Heit semmer mol net drin am Schreibtisch, heit semmer heraus, weil's Wetter so schön is. Und ich hab mir gedacht, ich nemm gleich mal das zum Anlass, dass ich heit meine Reifen wechsel, um euch zum Thema Reifen wechseln ein paar bayerische Begriffe beizubringen, weil das passt ja grad ganz gut und wenn's Wetter so passt, dann können wir ja auch heraus dran. Auf geht's. Also wir können die Kamera jetzt eigentlich gleich stellen, weil das Erste, was wir da haben, ist der Winterreifen. Der Winterreifen ist der Winterreif. Im Gegenteil dazu gibt's dann den Sommerreifen, und zwar einen Summerreif. So, um das Ganze ein wenig aufzubocken, brauchen wir einen Wagenheber. Das ist bei uns der Wagenheber. Als mechanische Kraftübertragung am Radkreuz, weil am Radkreuz selber verändert sich jetzt nichts, haben wir ein Rohr, ein Rohr. Unterm Radl verbirgt sich die Bremsscheibe. Wenn wir schon so schön da stehen, dann nehmen wir doch gleich noch ein paar andere Anbauteile vom Auto unter die Lupe. Einmal haben wir da einen Türgriff, den Türgriff. Ganz normale Licht hinten, quasi inklusive Bremslicht. Und da gibt's ein ganz schönes Wort drin, und zwar die Nebelschlussleuchten. Die Nebelschlussleuchte. Das ganze Ding ist Kofferraumklappen und der Kofferraumklappengriff. Mit dem Teil, da kommen wir schon fast ins Fränkische, der Tankdeckel, das soll dann allen geläufig sein, der Spiegel. So, und jetzt noch ein kleiner Nachtrag zur Reifenwechselaktion. So schaut's jetzt aus. Sauber, gut, hat mer's. Also, das war's für die Folge Bayerisch für Anfänger. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Schaut's wieder rein, schickt uns was in unser Postfachel, steht unten. Schaut's auf Facebook, Instagram und Snapchat vorbei. Servus, habe die Ehre, bis zum nächsten Mal und seid's freundlich.